Ich denke, die hast das so extra gemacht, wenn man immer viele gelaufen hier und dann macht der Fußer hier. Das für die Durchblutung. For the blood, yun, maganda ang ano. Parang dugis o bas. Das macht man so. Eh? Wow, das ist so sauber. Klarer Wasser. In mo in the middle of the forest, may tubig sila sa ano. Pack mal an. No? Pack mal Beine an. Oh meine Güte, das ist so kalt. Ang ganda. Abstreifen und Durchbewegung trocknen lassen. Asa galing kami sa taas, oh.